Katzenwäsche von James Criss Katzenwäsche Die Katze ist schmutzig, drum schaut sie so putzig, drum muss sie sich striegel und bügel und schniegel und waschen, ach, wie's Kätzchen das macht. Erst leckt sich das Kätzchen, die schmutzigen Tätzchen, dann reinigt die Tatzen, die niedliche Fratze, dann schlägt sie sich ganz von Kopf bis zum Schwanz. Und ist es geschehen, dann muss sie sich drehen, sie dreht sich im Kreis auf drollige Weise und schnurrt damit leis. Ich bin wieder weiß. So waschen sich Katzen das Fell und die Tatzen. Nun meinst du wahrscheinlich, sie wären nicht reinlich, doch glaub mir auf er, da ehrst du dich sehr. Sie waschen sich gründlich und täglich und stündlich mit Tatze und Zunge, ob alt oder junge, sie tun es, schau zu, viel besser als du. Oh! Vielen Dank.